Hallo liebe Freunde, herzlich willkommen bei Cargold zu meinem nächsten Video. Und heute habe ich etwas ganz Besonderes für euch. Das ist hier ein Alfa Romeo aus dem Baujahr 1930 mit Zagato-Karosserie, ein 6C 1750. Eine absolute Rarität. Ich zeige euch gleich ein bisschen, wie das Auto fährt. Wir machen gleich eine Probefahrt und erkläre euch dann weitere Details. Ich möchte jetzt erstmal losfahren, das ist relativ frisch bei uns. Nicht, dass wir uns verfrieren, ich bin dick warm angezogen. Ist eine Besonderheit, die wir heute Morgen bekommen haben. Ein ganz, ganz seltenes, fantastisches Auto. Einen echten Alpha gibt es sehr, sehr wenig im Angebot. Wir haben ihn jetzt im Beuerwerk und jetzt Näheres gleich weiter von mir. Vor 12 Jahren selber einen solchen Alfa Romeo, ein Alfa 6C 1500 SS. Das hier ist der etwas größere Bruder, 6C 1750 GS. Der Wagen hat einen Kompressor und leistet knapp 100 PS. Anfang der 30er Jahre hat Alfa Romeo mit dem Auto jede Rallye gewonnen auf allen internationalen Veranstaltungen, weshalb das Auto dann in Serie gebaut wurde. Hat die Mille-Miglia gewonnen, war so eine ganz fantastische Kreation seiner Zeit und das heute auch etwas sehr, sehr gesucht ist. Auf jeder Veranstaltung gerne gesehen. Also in einem solchen Alpha-Cockpit ist natürlich sehr viel weniger Platz als beispielsweise in einem Mercedes. Hier vorne seht ihr die schönen originalen Instrumente von Jäger. Alles schön original, authentisch noch im Zustand. So gehört es, das alte Bakelit-Lenkrad, an dem ich mich hier festhalte. Also es gibt dann wirklich ein frühzeitliches Autogefühl, was aber sehr, sehr spannend ist. Ich finde so ein Alfa Romeo wahnsinnig elegant. Das ist eine wunderschöne Kreation. Dieser Wagen hat eine Zagato-Karosserie. Der Wagen ist aber 1930 nicht als Zagato zur Welt gekommen, sondern war ein Cabriolet. Und als man das Auto 1955 gefunden hat in den USA, er hat ja Matching Numbers immerhin, das ist eine ganze Menge, hat das Auto eine neue Karosserie bekommen. Jedenfalls ist es äußerst spannend, wenn man mit so einem Wagen die Mille-Miglia mitmacht. Es ist immer 90 Jahre her, dass diese Fahrzeuge alle Rennen gewonnen haben. Und das ist natürlich eine absolute Besonderheit. Also das ist wirklich ein ganz besonderes Fahrzeug. Man muss sich da ein bisschen eingewöhnen, aber es ist eine echte Rarität. Das Auto hat mehrfach die Mille-Miglia bestritten, ist viermal dabei gewesen, ist immer ganz vorne mitgefahren. Es ist ein unglaublich authentisches Fahrzeug. Wenn ihr das seht, gleich hier das schöne alte originale Leder. Die gesamte Historie kann man ab 1955 belegen. Da ist das Auto in der Nähe von New York wiederentdeckt worden, ist dann nach Turin. Man hat dann diese tolle Zagato-Karosserie draufgesetzt, das war im Baujahr oder war 1975. Und ja, seitdem fährt dieser Wagen so über die Straßen. Seitdem ist jeder Besitzer belegt. Er ist in hochwertigen Sammlungen gewesen und ist einfach ein einmalig fantastisches Fahrzeug. Zagato hat für dieses Auto einer der schönsten Karosserien überhaupt gebaut. Und die ganzen Details, man sieht, dass das Auto gefahren ist sein ganzes Leben lang. Er sieht richtig schön, er hat Charakter, er ist authentisch. Das Auto ist einfach klasse. Also so wünscht man sich ein Mille-Miglia-Fahrzeug. Die Autos waren ja seinerzeit extrem erfolgreich, weil sie extrem schnell und wendig waren. Im Übrigen hat dieser Wagen einen Kompressor, der eine gewaltige Größe hat. Der heißt ja Alfa 6C 1750 GS. Das GS steht für Kompressor, das verleiht dem Wagen knapp 100 PS. Und da das Auto nur 900 Kilo wiegt, das ist nicht gerade viel, sind diese Autos 160 bis 170 Stundenkilometer schnell. Das ist eine ganze Menge für so einen kleinen Wagen. Ich mache jetzt vorne mal auf, damit ihr mal diesen wunderschönen Motor sehen könnt. 6 Zylinder in Reihe, 1,57 Kubik. Hier vorne ist der Kompressor wirklich ein gewaltiges Ding, was diesem Auto wirklich diese Kraft verleiht. Übrigens interessant zu unserem Alfa Romeo, der Wagen,
war in deutscher Wartung bei einer international renommierten Werkstatt, die ich sehr gut kenne. Da ist der Wagen über Jahrzehnte in Wartung gewesen und das merkt man, wenn man ihn fährt. Das Auto ist richtig gut. Also wer von euch gerne die Mille Miglia fahren möchte, der hat hier genau das richtige Auto. Und Alfa Romeo da relativ weit vorne mitzufahren, ist eigentlich das Beste, was man fahren kann auf der Mille Miglia. Ich bin da selber mal mitgefahren, 1997. Je weiter vorne man losfährt, umso schöner und umso toller ist dieses ganze faszinierende Erlebnis. Vielleicht ein paar schöne kleine Details. Hier der Original Alfa Romeo Schriftzug. Hier vorne Alfa Romeo Milano, kommt ja aus Mailand diese Marke. Hier vorne ist das Thermometer, damit man genau weiß, wie heiß oder wie kalt der Kühler ist. Dann hat er hier die originalen Bosch-Lampen vorne, die sind auch da. Also man hat, als man den Wagen restauriert hat, sehr auf Details geachtet. Original Bosch-Lämpchen. Also ist eigentlich alles da dabei und er hat natürlich, wenn man mal guckt, hier kleine Risse im Lack. Aber das muss man alles so lassen. Das macht dem Auto eigentlich, das macht diesen Charme bei diesem Auto aus. Wenn man sowas neu restauriert kauft, das entspricht ja gar nicht dem Alfa von 1930. So ist er eigentlich authentisch und so ist er eigentlich echt. Und ja. Die Einstiege, es ist alles so wie es gehört, es ist eine gerade stehende Scheibe. Hier drin vielleicht noch mal ganz kurz zu sehen, das schöne alte originale Leder. Die Autos sind ja dann, nachdem die so viel gewonnen haben, Anfang der 30er Jahre als Limousinen gebaut worden, als Cabriolet oder als Spider. Und das ist eigentlich die gesuchteste Form, das ist ein Spider. Ein 6C 1750 GS Spider. Schaut euch mal diese tolle Linie an. Also fantastisch einfach. Also ein krasser Gegensatz zu den Mercedes in der damaligen Zeit. Da gab es ja die S und SS und SSK Mercedes. Das waren ja gewaltige Dinger. Und die Alphas waren dann irgendwie wendiger. Die hatten Wahnsinnspower, waren relativ leicht. Mercedes hat ja fast das Doppelte gewogen. Deswegen haben die dann damals alle Rennen gewonnen. Das ist eigentlich der Hintergrund. Was ich auch sehr interessant fände, sind die Instrumente. Vielleicht zeigst du das nochmal, Paul. Die sind alle sehr schön original und vor allen Dingen alle authentisch, so wie es seinerzeit gewesen ist. Also an dem Auto sind sämtliche Details richtig. Der Wagen hat eine Viergangschaltung, muss mit Zwischengas gefahren werden. Daran gewöhnt man sich, das ist bei jedem Auto ein bisschen anders. Der ist auch mit Zwischengas zu fahren. Ich habe eben schon gemerkt, ich tue mich da ein bisschen schwer. Komme ich aber gleich wieder rein. Wenn ich so ein Auto 10 Minuten fahre, dann weiß ich, wie das geht. Es ist halt ein Vorkriegsauto. Es sind übrigens nur 250 Fahrzeuge gebaut worden und das ist einer von ihnen. Das Auto hat ja Matching Numbers. Das lässt sich alles belegen und nachvollziehen. Wir haben FIFA-Papiere, ihr könnt überall mitfahren. Das ist alles dokumentiert. So eine Akte. Es gibt nur 250 Autos davon und das ist einer von ihnen. Also was ganz Besonderes. Ich glaube nicht, dass wir das Auto allzu lange haben werden, weil die sehr, sehr gesucht sind. Und wenn die komplett mit einer Originalkarosse versehen sind, da kosten sie weit über 1 Million. Unser Auto liegt unten drunter, das muss hier besprochen und verhandelt werden. Wer wirklich Interesse hat, soll mich bitte besuchen hier in Beuerberg am Simsee. Da können wir alles im Detail durchsprechen. Aber die Gelegenheit, so ein Auto zu erstehen, ist sehr, sehr selten. Das Auto ist auch Jahrzehnte im Vorbesitz, sehr, sehr lange. Und der Herr löst jetzt ein bisschen seine Sammlung auf, aber der hat das Auto sehr lange betreut, gefahren und gepflegt und ja, war sehr, sehr erfolgreich damit. Zwischengas ist das ein super Auto. Kann ich mir gut vorstellen, die Mille Miglia mitzufahren. Auto ist klasse im technischen Zustand, das merkt man. Man muss sich halt dran gewöhnen mit dem Zwischengas, aber das geht schon. Auto liegt gut in der Hand. Ist schön zu fahren, macht Spaß hier drin zu sitzen. Ist ein traumhaft schöner Oldtimer, der richtig Kraft hat. Da könnt ihr zu jeder Veranstaltung mitkommen. Ihr seid immer gerne gesehen. Ganz toller Teil, der was zu bauen.
man sich gewöhnen, man muss rechtzeitig bremsen und man darf keine rutschigen Schuhe anziehen, weil das nämlich Metallpedale sind. Da kann man schön mal abrutschen. Man muss da richtig vorsichtig sein. So eine traumhafte Szenerie heute Abend. Wir haben Sonnenuntergang, 16 Uhr, Winter, aber glücklicherweise immer noch kein Schnee. Das ist ein ganz einmaliges Erlebnis, mit so einem Kompressor-Eifer unterwegs zu sein. Man hört die 6 Zylinderreihe vorne, die laufen schön. Das ist ein tolles Auto, also macht wirklich Spaß. So, das war wieder eine super Probefahrt. Ich wünsche euch alles Gute, frohe Weihnachten, kommt gut ins neue Jahr, bleibt gesund bis zum nächsten Dreh. Euer Stefan Luftschütz. Freue mich, ciao.